Teej gegen Aynak Aynak fängt an, wir brauchen ein Beat bitte Und dann geht's los Yeah, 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 yeah Okay Okay, also du bist jetzt mein Wortgegner Das ist Teej, aber garantiert kein Sportlehrer Was geht ab? Pick diesen Fettsack Und ich spitze Papas Pack mein Mic jetzt aus Okay, dann mach ich's so Ich schreie es jetzt aus Dann mach ich es eben so Muss ich hier improvisieren Dann kannst du halt gegen meine Schreistimme verlieren Jetzt wird dein Kopf gefickt LBB, dein Mikrofon hat kein Bock auf dich Verdammt, du hast ja schon krass verkackt Aber eingefallen, Jizzy, setz die Maske ab Ey, das ist lächerlich Ey, man kann nicht hier klatschen Ey, von allen Rappern, warum willst du Aynak nachmachen? Ah, Digga, gegen mich gehst du unter Ich bin nicht Jizzy, der ist gerade bei deiner Mutter Er besorgt sie grad richtig Bisschen Blitzlicht, Mann, ich fick dich Du sagst also im Endeffekt, ich rappier nur Scheißdreck Dann setz die Maske ab, verdammt nochmal beweis es Bist du nicht Jizzy, dann fickt er gerade meine Mutter Dann zeig mal dein Gesicht und nimm die Maske runter Nein, Digga, dann mach ich mich strafbar Weil ich mach einen Überfall Überall, überall Was geht ab? Scheiß auf diesen Peach Was für Teach? Du bist Peach, also geh wieder fliegt Yo, dieser Typ, der hat eine heftig sicke Art Ey, du machst nur einen Überfall, wenn du bei Meckes nicht bezahlst Und was ich damit meine, das möchte ich hier fördern Ey, guck mal, deiner wird langsam wie mein Körper Aus So, Maik geht wieder Meckes überfällst eher du, Bruder Maik geht wieder So, äh, macht mal Lärm erstmal fürs Battle Aynak hat angefangen Macht bitte Lärm, wenn ihr für Aynak seid Und macht auch Lärm, wenn ihr für Teach seid Alles klar? War ein bisschen miese wegen Mikrofon, ne? Aber du hast durchgezogen, was soll man machen? Ich dachte, schreien funktioniert irgendwie IQ wie ein Schwein Aber soll man sagen, die Liga fickt mich nicht der Gegner Und jetzt den Mars B machen Amante gegen Nimeon haben wir Ich komm vorbei Guck wie ich diesen Schmock gang Er ist Schweinefleisch Was für Moslem Note rede ich Du bist Palästinenser Du bist integrierter als ich Du kleiner Relic, Mann Okay, halt die Fresse Ich lese nicht den Kur an Ich fick deine Mutter tot Danach biete ich ihr ne Kur an Ah, das sind jetzt hier die Punchlines Amante der Speckslops Der jetzt in mein Schwanz beißt Laber keine Scheiße Guck, ich gebe dir Stiche Weißt du auch warum? Ey, ich ficke dich mit deiner Clique Note rede nicht Trotzdem wollen blasen Das ist auch der Grund, warum ich Jogginghosen trage Du hast nichts gerissen Du kriegst deinen Arsch nicht hoch Noch mehr Hurensohn als Luigi und Mario Oh shit Digga, hol deinen Schwanz raus Guck wie deine Perle ihn mir jetzt ganz saugt Laber keine Scheiße Du elendiges Toy Ich steche rein Guck wie das Fett aus ihm rausläuft Ich mach ne Fritteuse an Chicken Wings für alle Seine Mutter Naja, der gibt Arsch für alle Was für Arsch für alle? Du bist nur ein Spasti Deine Mutter wird nicht mal angetanzt Von irgendeinem Nafri Ich bin Gillette Abdi Weil ich den Fotzenkopf stech Digga, guck wie ich Mein Schwanz jetzt in ihr Loch smack Laber keine Scheiße Schwanz an seine Schwester Ich geh voll auf sie ab Denn ich feier halt Silvester Digga, komm wir fahren Nach Köln Weißt du auch warum? Naja, du kannst halt lutschen Okay, deine Mutter untenrum Sie ist echt nur ein Urwald Sie wird von Afrikanern gebankt Man nennt es den Urknall Ah, Digga Du kannst mich in der Gegend sehen Im Separi Das ist jetzt hier das konkrete Theorem Und aus Macht Lärm für das Battle bitte Zwei Homies battlen sich Tut mir leid Wir haben so gezogen Macht Lärm, wenn ihr für Amante seid Und macht bitte Lärm, wenn ihr für Nimeon seid Nimeon weiter Ja, ja, ja Einmal die Mic Schemie bitte P-Haze gegen Jolle Oh, Jolle P-D-S Yo, yo, yo Ey, ey Ey, das ist Jolle, yo Und ich mach tollen Sound Aber warum sieht mein Gegner denn wie Gollum aus? Oh, shit, nee Und ein bisschen wie Sido Arbeitslos Bremen, Alter Bist du der Fico? Jolle, ich komm rein Du kriegst Pint in deine Fresse Ich kenn dich Du hast dich bei Instagram geedit Obwohl wir uns noch niemals gesehen haben Scheiß auf dich Du bist ziemlicher Fehler Ich hab dich geedit, Alter Was bist du für'n Angeber? Du bist kein Rapper Du bist maximal MC Sprachfehler Alter, MC Goiner Was ist los? Ich komm ans Mic Ich hab krasse Flow Spasti, yo Nein, Mann Du bist gegen mich jetzt sprachlos Digga, ich bet Kratos Und fick dich in den Mars, yo Digga, Alter Was willst du denn machen? Ich nehme deine Pizza Und dann hast du voll weg Kack, bitch Yeah Ey, du bist gerade gepimpt Du bist ne Pussy, Alter Du hast gerade schon am Haar an den Kinn Oder was ist das? Motherfucker Was machst du für Bastard-Moves? Ich komm ans Mic Und bin krass so wie Banaru Yo, Alter Du likst, Leute Du bist voll der Scheiß Digga, du likst Leute Für mehr Likes Alter Wie kann man sowas machen? Du bist echt das Letzte Du dreckiger Scheiß-Backen Ich komm ans Mic Und ich fick dich Was ich bei Instagram mache Digga Das nennt sich Business Ah, und du Spasti Du bist auch noch reingefallen Ich komm ans Mic Und ich fick dir deine kleine Halt Ja, Mann Ey, ist ja toll für dich Aber nein, Mann Ich folg dir nicht Was ist reingefallen? Du bist ein kleiner Spast Ey, Digga Ich weiß Du hast gleich verkackt Und aus So Wer zieht ein ins Halbfinale Macht bitte Lärm Wenn ihr für Jolle seid Und macht bitte Lärm Wenn ihr für P-Haze seid P-Haze im Halbfinale Dann haben wir jetzt MC Goiner gegen Virus Beat Beat Bruder Beat Bruder Ey Ja, ja Jetzt wird dieser Hund gebumst In Villa Untergrund In deinen Uterus Was ist los? Ein guter Einstieg Junge, ich fick dich Aber konnte mal Du scheiß Peach Yo, pass mal auf wie ich diesen Zwergenbox Egal wie hoch du einziehst Du landest immer im Erdgeschoss Yo, pass auf wie ich gleich deine Mami knall Glückwunsch Ich bettel endlich einen Gymnastikball Was für Gymnastikball? Okay Yeah Was für Gymnastikball? Du Opfer Komm Ich bettel ein Aus Katze komm Den Wursteknoll Fickt euch alles Ich bin so leise Ich fick dich jetzt Heilige Scheiße Yo Du hast bei mir doch einen stehen Gib's doch zu Der hast noch nie einen Gymnastikball gesehen Wie wär's mit Sport, mein Freund Oder wär das Mord, mein Toy Ich komm sofort vorbei Was ist los? Du bist nur ein Harter Doch ich hab eingesehen Deine Mutter tut bei mir schlafen Also halt die Fresse Around the Corner Bar Ich fick dich jetzt gerade Und du bist ein Opfer, Mann In deiner Zeile fehlt immer mal die Bedeutung Meine Ma pennt nur bei dir Denn sie macht die Behindertenbetreuung So einfach find ich ne Line Rasier dir deinen kleinen Bart weg Und du fällst gleich rein Jetzt wird der Virus echt gebankt Behindertenbetreuung Und ich war ein Happy End Was ist los? Das ist keine Thai-Massage Aber trotzdem verwöhnt sie mich Du kleiner Sklave Yo Zumindest tut sie dir was Gutes Die Zeit ist vorbei Bevor sie fertig ist Deinen Penis zu suchen Weil man ihn gar nicht findet Du kannst jetzt langsam verschwinden Denn du weißt, ich werd gewinnen Und raus Aus, aus, aus Mannschaft 4 Sorry, Bruder Macht Lärm für das Battle MC Goiner hat angefangen Wenn ihr ihn im Halbfinale sehen wollt Macht bitte jetzt Lärm Und wenn ihr Virus im Halbfinale sehen wollt Macht jetzt Lärm So Oh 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 Untertitelung des ZDF, 2020